Musik Sonne bei Temperaturen bis 25 Grad. So wird das Wetter in Barcelona. Bei uns lässt der Sommer weiterhin auf sich warten. Aber Winter und Frühling kamen eben auch schon zu spät. Musik Der Mittwoch beginnt trocken. Am Nachmittag gibt es aber wieder Schauer und Gewitter. Zwischendurch kommt auch mal die Sonne raus. Das Ganze bei Temperaturen von 9 Grad am frühen Morgen bis 18 Grad am Nachmittag. In der Nacht auf Donnerstag regnet es bei Temperaturen um 11 Grad. Der Donnerstag bringt Schauer und Gewitter und am Abend Dauerregen. Am Freitag ist es wechselhaft bei Werten bis 20 Grad und am Samstag zunächst freundlich, dann aber wieder Schauer und Gewitter.